Hallo, Namaste, ich bin da. Kochen mit Lipika. Heute wir machen eine besonderes Pakoda. Shrimps mit Tomaten, eine lecker Pakoda. Und wir machen Chili mit Shrimps, eine lecker Pakoda. Okay, zwei verschiedene. Ich zeige Ihnen. Ich habe so Tomaten genommen. Und diese habe ich 2 Stück gemacht. Und dann ich habe diese alle so hier leer gemacht. Gucken Sie. So, ich habe alle Tomaten gemacht und so, ich habe Chili drinnen auch alles weggemacht. Und das wir benutzen, so Pakoda zu machen. Dann ich habe ein bisschen Kokospulver, 2 Löffel, halbe Löffel Garam Masala, halbe Löffel Black Pepper und halbe Löffel Salz. Salz nehmen Sie weniger oder mehr. Dann ich habe halbe bisschen Zwiebel genommen und ein Stück Ingwer und ein bisschen Grün Chili. Dann ich habe halbe diese kleine Schüssel ungefähr 50 Gramm Cashew und Erdnuss bisschen so Pulver gemacht in Mixi. Gucken Sie, so trockene Pulver. Dann ich habe 250 Gramm Shrimps genommen. Und dann wir brauchen ein bisschen Zitronensaft und Oil zu braten. Und alle letzte wir brauchen die Linsenmehl. Linsenmehl ist Chana Dal Pulver heißt Linsenmehl, okay? Das sage Besan. Das wir nehmen ungefähr 5 große Löffel in Wasser und wir machen eine Feinpaste. Okay, jetzt wir machen weiter. Erst einmal machen wir Linsenmehl mit Wasser, eine Feinpaste. Ich nehme 5 große Löffel, 1 Löffel, 2 Löffel, 3, 4 und 5. Wir gucken, wenn Paste nicht genug, dann können wir nehmen nochmal ein bisschen mehr. Jetzt wir Salz reintun und ein bisschen gucken Sie, wir nehmen so Backpulver reintun und wir machen ein Feinpaste. Jetzt gucken Sie, und so eine gute Feinpaste wir haben gemacht und jetzt wir liegen 5 Minuten und bis dahin wir machen diese Gemüse. Erste Step ist, wir nehmen diese Tomaten, bisschen Chaat Masala, bisschen oben drauf tun. Drinnen, gucken Sie, jeder Tomaten muss richtig Chaat Masala sein und diese Chili auch. Chili wir reintun, bisschen drinnen, Chaat Masala. Jeder Chili wir haben so geschnitten drinnen, gucken Sie so. Und da wir reintun, bisschen Chaat Masala, jeder. Dann bis drinnen bleibt bisschen Salz und Gewürze. Das sehr, sehr wichtig ist. Okay. Jetzt wir nehmen unsere Shrimps. Wir nehmen hier Shrimps. Alle Shrimps habe ich hier genommen. Und da wir reintun alle unsere Gewürze. Diese Gewürze, gucken Sie. Alle Gewürze wir Kokospulver auch reingetan, diese Shrimps, ne? Und jetzt wir reintun diese Mandel und Cashewpulver. Und mit Hand wir machen eine Teig. Ich zeige Ihnen. Jetzt gucken Sie, so wir haben eine Bind gemacht, mit Hand bisschen so Mesh gemacht, Shrimps und Zwiebel und alles. Und ich habe 1 Löffel Chaat Masala reingetan. Und jetzt diese Bind wir reintun, diese alle Tomaten und Chili. Ich zeige Ihnen. Und dann wir braten Pakoda. Okay? Dann weiter. Jetzt gucken Sie, ich nehme so Löffel, 2 Löffel und richtig fest drücken. Und dann wir machen unsere alle Pakoda und Chili. Gucken Sie, so, ich zeige Ihnen weiter, wenn fertig ist, okay?
Ich habe diese Feinpasten 2 Löffel Spicy Stärke reingetan. Das macht ein bisschen noch unsere Pakoda werden noch mehr ein bisschen crispy. Ja? Erst einmal 5 Löffel, wir haben Linsenmehl genommen. Mit Wasser, wir haben Feinpaste gemacht und dann 2 Löffel jetzt diese Spicy Stärke reingetan und ein bisschen Salz und mehr gar nichts, okay? Und jetzt wir braten Pakoda. Gucken Sie, ich habe weiter so alles so ausgefüllt und jetzt wir braten. Okay, jetzt unser Herz an ist und Öl warm geworden und ich habe Herz untergestellt und jetzt wir braten Pakoda. Gucken Sie, wir nehmen jeder Stück Tomaten oder Chili sehr gut drauf tun und so nehmen und rein tun in Öl. Dann noch eine. Ich rein tun nur 3 Stück, weil meine Pfanne nicht so groß ist, deswegen habe ich 3 Stück genug. Dann jetzt wir warten. Dann andere Seite, dann wird weg. Dann so ein bisschen Öl oben drauf tun. Jeder Seite ist 1, 2 Sekunden wir brauchen. Wenn golden brown ist, dann können wir nehmen raus. Ich glaube, diese ist fertig. Ich nehme raus und liegen lassen. So, wir machen noch eine andere Runde. Und wenn fertig ist, dann ich zeige Ihnen weiter. Jetzt wir nehmen Chili, das auch wir so rein tun. Diese Chili gar nicht scharf, ja. Wenn wollen Sie scharf haben, dann können Sie scharf nehmen. Aber habe ich gar nicht scharf genommen, mein Sohn esse nicht scharf, deswegen. Diese Chili-Seite. Und jetzt will ich noch mal eine nehmen. Und die Tomaten, jeder Tomaten so. Das ist ganz besonderes Geschmack. Jetzt gucken Sie, unsere lecker Shrimps mit Tomato Pakoda fertig ist und andere Seite Shrimps mit Chili Pakoda fertig ist. 2 verschiedene habe ich gemacht und das war ganz besonderes Geschmack. Kochen Sie zu Hause und sagen Sie mir Bescheid, wie Geschmack ist. Und bitte teilen Sie, subscriben Sie meine Channel und sagen Sie Ihre Meinung. Ich warte auf Ihre Antwort. Dann wir sehen uns bis nächste Mal. Kochen mit Lipika. Auf Wiedersehen.